Herzlich willkommen, liebe Gäste, zu Alpino 21 NRW Talk, Mumble Server Live Gast. Liebe Gäste, wie ihr seht, habe ich im Hintergrund einen sehr schönen Kamin. Mumble Server Live Gast. Und viele aktuelle Themen des Tages ansprechen. Und dann für uns Mumbler sehr wichtig, das Wichtigste, Mumble-Publikationen. Darüber hinaus werde ich auch aus anderen Räumen Interessantes für euch berichten. So, und jetzt will ich euch ich will euch auf jeden Fall mal neugierig machen, weil ich einige Gespräche ja schon getätigt habe. Dürft ihr mal reinhorchen. So alles demnächst im Kaminzimmer sich tut. So, lieber Ziro, auch 3 Fragen an dich zu Mumble. Frage 1. Deine Meinung zur Nutzung von Mumble. Bitte ganz kurz das Wort an dich. Mumble ist ein ausgezeichnetes Programm für internationale Kommunikation. Super, danke. Zu Frage Nummer 2. Welche Verbesserungsanträge hättest du für Mumble, wenn es diese nach deiner Meinung überhaupt gibt? Das Wort an dich, bitte. Nichts ist perfekt. Hauptsache, wir haben Spaß und alles funktioniert. Super. Danke. Zu Frage Nummer 3. Wenn bitte deine Benotung für Mumble wie früher in der Schule von 1 bis 6. Bitte, das Wort an dich. Hoch 1. Deshalb nutzen wir von www.okitalk.com Mumble. Da ist derzeit eines der besten. Und ein wenig neugierig geworden, liebe Gäste? Liebe Grüße in die ganze Welt wünscht euch euer Alpino vom Mumble Report Podcast.